Hawk, ihr müsst mir einen Gefallen tun, den ich nur euch überantworten kann. Ihr könnt jederzeit fragen. Es sollte kein Problem sein, aber ich sorge mich dennoch. Ihr müsst Gardis Donnic etwas übergeben, hier in der Kaserne. Keine Fragen, und er darf nicht wissen, dass es von mir kommt. Donnic? Den wir bei einem Hinterhalt gerettet haben? Bei dem Vorfall, der mich hierher gebracht hat. Aber das ist eine andere Sache zwischen Wache und Hauptmann. Und das mit keine Fragen scheint euch auch entgangen zu sein. Ihr braucht mich für etwas derart Einfaches? Ich beschütze viele Leute. Bürger, die nicht zu den Männern und Frauen unter meinem Kommando gehören. Aber wen kenne ich außer euch denn wirklich? Ich brauche für diese Sache einen Freund. Und diese Liste ist kurz. Es muss wichtig sein, wenn ihr euch dabei so viel Mühe macht. Das geht euch nichts an. Das war sehr scharf, selbst für euch. Ich bedauere die Sache jetzt schon. Und ich werde sie nicht schlimmer machen, indem ich unnötige Fakten preisgebe. Ihr könnt annehmen oder nicht. Aber mehr kann ich dazu nicht sagen. Also gut, Evelyn, wenn es euch so viel bedeutet. Danke. Und meldet mir bitte möglichst schnell seine Reaktion. Ich weiß das zu schätzen, Hawk. Wirklich. Gardis Donnic. Sarah Hawk, es ist ziemlich lange her. Ihr seid jetzt hier in der Oberstadt, nicht wahr? Ich glaube, der Hauptmann hat so etwas erwähnt. Ich sehe euch und euren Onkel von Zeit zu Zeit, wenn ich auf Patrouille bin, aber da unterhalten wir uns nicht. Ich nehme an, ihr habt euch von dem Hinterhalt vollständig erholt. Die haben mir ganz schön zugesetzt, das muss ich zugeben. Aber sie hat es noch schlimmer erwischt. Ich kann mich also nicht beklagen. Wenn man vorsichtig ist, hat man bei der Stadtwache ein gutes Leben. Wenn nicht, ist es vor allem ziemlich kurz. Aber der Hauptmann sorgt schon dafür, dass wir vorsichtig sind. Das hier ist für euch. Es ist offenbar ziemlich wichtig. Ich nehme euch beim Wort. Das ist ein Kupferstich von Ringelblumen? Und zum Glück steht es da ja auch. Ringelblumen. Ja, sehr hübsch. Hat es irgendeine besondere Bedeutung, von der ich wissen sollte? Behaltet es einfach. Ich bin mir sicher, es steckt mehr dahinter, als es den Anschein hat. Das hoffe ich doch. Nun gut. Ich bin mir sicher, wir beide haben noch einiges mehr oder weniger Wichtiges zu tun. Sarah Hawk? Genau wissen, wie er darauf reagiert. Das ist entscheidend. Danke. Genau wissen, wie er darauf reagiert. Das ist entscheidend. Danke. Ihr seid zurück. Natürlich seid ihr das. Ihr seid tüchtig. Ihr erledigt Aufgaben. So oder so. Und wie hat Donnic reagiert? Wie man es bei völliger Verwirrung erwarten möchte? Ich dachte, alles wäre klar. Metall ist stark. Kupfer altert gut. Blumen sind weich. Ich habe das Ganze augenscheinlich falsch angefangen. Sprecht nicht mehr mit ihm. Nehmt das einfach. Die Patrouillen für nächste Woche. Bringt sie an und hört zu. Wirklich? Einfach nur rübergehen und die Dienstpläne anbringen? Ich will seine ehrliche Reaktion in Abwesenheit des Hauptmanns. Ihr könntet ihn ganz einfach arretieren lassen. Es geht hier nicht um eine Anschuldigung, die ich in einem Bericht erklären könnte. Es muss inoffiziell sein. Also gut. Ich werde die Dienstpläne anbringen. Hey Donnic, wessen Furche habt ihr geschmiert, um die Oberstadt zu bekommen? Was? Redet kein Unsinn. Ich arbeite an den Docks an dieser Schmugglersache. Ach, und warum bewacht ihr dann den Platz hier? Einen ruhigeren Posten kann man doch gar nicht bekommen. Seid ihr vielleicht irgendjemandes Herzchen? Macht die Augen auf, da ist nur ein Fehler passiert. Sagt das Herzchen. Glaubt Donnic, ich bestrafe ihn? Aber die Oberstadt ist eine sichere Patrouille. Eine Belohnung. Ihr wolltet seine Reaktion. Also gut. Ich kriege das wieder hin. Ich brauche 3 Ziegen und eine Weizengarbe. Die bringt ihr zu seiner Mutter. Das ist ein Aussteuerbrauch. Vielleicht erleichtert er das Vorgehen.
Ich glaube, mein Unterkiefer ist gerade irgendwo in den tiefen Wegen gelandet. Kein Wort, Zwerg. Ich würde mir niemals Spott erlauben über eure ungewöhnliche Methode des Werbens. Evelyn, ihr wisst, ihr könnt mit mir reden. Was soll ich sagen? Dass eine erwachsene Frau ihre Wünsche nicht aussprechen kann? Ich war so lange nur noch Hauptmann, dass ich nichts anderes mehr kenne. Das alles kann doch kein Geheimnis sein. Ihr wart doch schon mal verheiratet, oder? Das war vor langer Zeit. Alles war einfacher. Oder schien es zumindest zu sein. Ich kann nicht glauben, dass ihr Probleme habt, auszusprechen, was ihr denkt. Es ist pure Angst. Ich weiß, dass es dumm ist, aber ich kann sie nicht überwinden. Was ist mit euch und Fenris? Wie kommt ihr mit eurem gefährlichen Leben zurecht? Wir sind vielleicht nicht das beste Beispiel. Aber ihr versteht es. Ich fühle mich wie gelähmt. Und ich hasse das. Dann seid ihr wohl bereit, nach vorne zu blicken. Das mit Wesley ist 4 Jahre her. Hört auf damit, mich beschützen zu wollen. Ich habe meinen Frieden gemacht. Er würde wollen, dass ich lebe. Was ist an Donnick so besonders? Zumal vielleicht jemand anders Interesse hat, der euch näher steht. Nichts, gar nichts. Nicht reich, nicht der Fähigste, ja nicht einmal der Bestaussehende. Aber er ist besonders. Er ist nicht wie die anderen. Hätte auch nur einer von uns die Wahl, wäre alles viel einfacher. Dieser kleine Tanz hilft mit Sicherheit nicht weiter. Also was dann? Ich bin der Hauptmann. Er ist mein Gardist. Daran komme ich nicht vorbei. Es gibt Orte in der Stadt, wo es niemanden interessiert, dass ihr Hauptmann seid. Was? Einfach irgendwohin rausgehen? Als wäre das so einfach. Was? Zu simpel für euch? Sagt Donnick, er soll in den gehängten Mann kommen. Erwähnt mich dabei nicht, findet einen Vorwand. Eine Überraschung. Mit euch, mit einer Gruppe, ganz egal. Aber bringt ihn hin. Er ist nicht wie die anderen. Er soll nicht denken, dass er sich mit dem Hauptmann trifft. Hättet ihr kurz Zeit, Sir Donnick? Ich muss euch etwas fragen. Derzeit stehen keine Patrouillen an. Warum? Im gehängten Mann gibt es einen Abend für die gesamte Stadtwache. Ihr kommt doch auch, oder? Natürlich kommt ihr. Davon wusste ich gar nichts. Aber gut, Sarah Hawke. Ich schätze, ich werde wohl dort sein. Es sollten doch eigentlich noch mehr kommen, oder? Die Pläne haben sich offenbar geändert. Natürlich. Also dann, ich sollte mich wirklich... Jetzt wartet doch mal. Noch eine Runde? Oh ja, beim Erbauer. Evelyn ist fantastisch, nicht wahr? Hört zu, wenn das alles nur ein Versuch war, um durch den Hauptmann näher an mich heranzukommen, muss ich euch enttäuschen. Ihr seid einfach nicht mein Typ. Ich kann mit diesem ganzen schüchternen Getue nichts anfangen. Ich mag Frauen mit Rückgrat. Ich muss gehen. Danke für die Getränke. Ich konnte einfach nicht. Was hat er gesagt? Er denkt, ich wäre an ihm interessiert. Ich bin so eine Närrin. Das zuzugeben ist schon mal ein erster Schritt. Und wohin führt euch dieser Weg als nächstes? In die Kaserne? Nach Ferelden? Oder in das tiefste Loch, das ich finden kann? Ihr wart eigentlich nie jemand, der sich versteckt. Schon gut, ich weiß. Aber ich bin einfach immer wie gelähmt.
Der einzige Ort, an dem ich keine absolute Katastrophe bin, ist auf Patrouille. Und das Töten von Wegelagerern bietet leider nur wenige Möglichkeiten für eine Unterhaltung. Sie redet sich schon wieder raus. Ich werde nicht riskieren. Ihr verspielt eine Chance, nur weil ihr Angst habt. Einen derart wohlgemeinten Rat könnt ihr doch nicht ignorieren. Aber ich kann nicht kämpfen und gleichzeitig reden. Ich kümmere mich um die Sicherheit auf den Straßen und ihr findet heraus, ob er der Richtige ist. Ihr könnt das wirklich gut. Kein Wunder, dass schon fast die ganze Oberstadt von euch überzeugt ist. Ihr räumt den Weg die verwundete Küste entlang frei und ich überlege mir, was ich sage. Diese Route ist wirklich ziemlich ruhig. Ja, und ist es nicht eine wundervolle Nacht für einen Abend? Wenn ihr das sagt, Hauptmann? Ja, wenn ich das sage. Beim Erbauer, sie ist wirklich schlecht darin. Wenn man nicht aufpasst, kann die Klinge zu weich werden. Das Abkühlen des Stahls ist ein wichtiger Schritt, bei dem sich entscheidet, ob das Schwert gelingt oder zerbricht. Verstehe. Eine Klinge für jeden Zweck. Oder was denkt ihr über Klingen? Verzeiht, Hauptmann, ich war mit meinen Gedanken woanders. Oh, ja, natürlich. Das tut weh. Also dann, Gardist, das war eine gute Patrouille. Ich schätze, wir sind dann fertig und ich... Hawk! Welch eine Überraschung. Was macht ihr denn hier? Aveline, Hawk! Bitte nicht. ich denke, es wird Zeit, die Karten auf den Tisch zu legen. Könnte mir bitte jemand sagen, was hier vor sich geht? Na schön, kommt her. Ich zeichne euch ein Bild von der Stelle, an der sie euch berühren will. Hauptmann? Ich sollte lieber in die Kaserne zurückkehren. Ich dachte, wir wären Freundinnen. Freunde geben einander eben manchmal einen kleinen Schubs. Ich muss das wieder in Ordnung bringen. Er wird Beschwerde einreichen, um eine Versetzung bitten. Und ihr kommt mit mir in die Kaserne und erklärt ihm, warum ihr ihn so in Verlegenheit gebracht habt. Auf der Stelle, Hawk. Sonst gnade euch der Erbauer. Erbauer, wo ist Donnick? Ich muss das klären, bevor es den Vicomte erreicht. Eine formelle Entschuldigung vielleicht. Etwas, das den Wachen zeigt, dass sie mir noch vertrauen können. Ihr seid ihr Hauptmann, kein Golem. Sie erwarten sogar, dass ihr Gefühle habt. Nicht, wenn sie die Arbeit stören. Das könnt ihr nicht wissen. Ich werde nie mehr so dumm sein. Verzeiht, Sarah Hawk, aber ich muss kurz mit dem Hauptmann sprechen. Gardist Donnick. Bitte. Aveline. Gardist Donnick hat keine Beschwerde eingereicht. Das war alles unfassbar dumm. Und dank euch ist es jetzt ganz wunderbar. Ihr könnt ruhig beide Hälften dieses Paares für euch beanspruchen. Ihr seid lieb. Ich wusste, dass es richtig war, euch zu fragen. Macht aber keine Gewohnheit daraus. Ich kann das bei euch niemals wieder gut machen. Vielleicht ist es auch ganz einfach. Habt Dank. Hey, kann ich euch etwas fragen? Gab es einen Augenblick, in dem ihr dachtet, mir sei nicht mehr zu helfen? Macht den Moment nicht kaputt. Ihn zu erreichen war harte Arbeit. In Ordnung. Stimmt ja auch. Ruft mich, wenn ihr mich braucht, Hawk. Ich werde immer für euch da sein. Aber klopft vorher an.